Dein Vater hat auch ein Foto von mir. Ja, das stimmt, aber ich glaube, es ist ihm nicht ölig genug. Er steht mehr auf diese alten Schinken. Aber Ihr Foto bekommt in meinem Zimmer einen Ehrenplatz. Er hat es dir geschenkt. Ja, bevor es in der Schublade liegt und verschimmelt. Deine Mutter ist lesbisch. Boah, ist ja krass. Wow. Also, So mit einer Frau rumknutschen? Das kann ich mir überhaupt nicht vorstellen. Das wundert mich nicht bei dir. Du bist viel zu spießig dafür. Was? Im Gegensatz zu dir ist meine Mutter super cool. Ach, du bist doch verrückt. Wenn sie jemanden liebt, ist es ihr egal, was andere darüber denken. Möchte noch jemand was trinken? Meinen Sie denn, die Bilder sind was geworden? Warum nicht? Du bist ein erstklassiges Model und das hier ist das beste Modell seiner Art. Ja gut, dann bis später. Ansgar, hast du kurz Zeit? Sehe ich so aus? Ja. Wir wollen ein paar Fotos mit dir machen. Soll eine Überraschung für Johannes werden. Am besten gleich hier. Was? Auf so eine Idee kann doch nur jemand kommen, der zu viel Zeit hat. Du lässt dir also ein Shooting mit Henry Küster entgehen? Henry Küster? Ich sehe keinen Henry Küster. Das hier ist Mimi Baxter alias Henry Küster. Was denn? Der Henry Küster, der im Schneiders ausstellt? Genau der. Kochen, pokern, fotografieren. Was haben Sie denn sonst noch so auf Lager? Sie machen mir ja langsam Angst. Also haben Sie ein bisschen Zeit. Das soll eine Überraschung für Vater werden? Na gut, ja, hier vor meinem Wagen oder gleich hier vor meinem Schloss? Zuerst müssen Sie mir ein paar Fragen beantworten. Was denn, wollen Sie mich auch noch interviewen? Das gehört zum Porträt dazu. Porträt. Also, erzählen Sie mir, was so durch Ihren Kopf geht. Ja, also jetzt gerade habe ich an meinen Vater gedacht. Den schätzen Sie wohl sehr. Ja, weiß Gott. Ja, wissen Sie, mein Vater ist ein Mann, der sehr viel für die Familie und die Holding getan hat. Ich habe ihm sehr viel zu verdanken. Und genauso wie ich übrigens ist er ein Mann mit Erfahrung und Charakter. Hinter dem Rollfeld ist die Sicherheitszone. Wie nett. Hangar, Werft, Tower. Noch Fragen? Ja, das Putzmittel. Welches Putzmittel benutzt du eigentlich? Bitte? Meine kleine Libelle ist schmutzig, die müsste mal wieder gewaschen werden. Ja, dann los. Das ist dein Job. Hast du sie noch alle? Je früher du damit anfängst, umso schneller bist du wieder fertig. Ich bin Pilot und keine Putze. Nein, du bist der putzende Pilot und ich bin der Boss. Nur weil du mich beim Poker geschlagen hast? In einer Stunde ist das Ding sauber, Capito? Ich kann auch wieder kündigen. Und wer fliegt den Heli dann? Bis morgen. Ja. Es war trotzdem schön. Hat dich meine Mutter gestört? Nicht deine Mutter, Jenny. Bis morgen dann. Lisa, ich bin stolz auf dich. Schon gut. Nein, wirklich, ich bin richtig froh, dass du so reagiert hast. Ich sagte doch schon gut. Es war bestimmt nicht einfach für dich. Bingo, das war mega peinlich. Weißt du überhaupt, wie ich mich gefühlt habe? Ich kann mir gut vorstellen, was du im Moment durchmachst. Ach ja? Und wieso musstest du dann ausgerechnet auf der Straße mit Carla rumknutschen? Ihr hättet doch auch warten können, bis ihr hier seid. Was hat sie? Sie ärgert sich über uns. Hallo. Hi. Sind halt Männer, die beiden. Einer Frau wie mir können sie nichts ausschlagen. Weder mein Dad noch mein Freund.
Und deswegen haben sie sich versöhnt. Wie findest du das, Maxi? Super. Max, hast du die Bestellung fertig? Ach ja, wenn du willst, übernehme ich das. Dann kannst du eine kleine Pause machen. Ach, danke, geht schon. Hey, Sekunde. Ich schnapp mir schnell ein Taxi und fahr zur Reha. Soll ich nachher was aus dem Supermarkt mitbringen? Oh, das ist lieb, aber wir haben alles. Alles klar. Ciao. Ciao. Du tust, was ich dir sage. Ich lass mich von dir nicht schikanieren. Streitet ihr schon wieder? Manchmal sind Angestellte anderer Meinung. Da muss der Chef eben ein Machtwort reden. Könnte ich bitte was bestellen? Hallo. Hast du vorher nicht gesagt, ich sollte mich um meine eigenen Angelegenheiten kümmern? Und dazu gehört sicherlich, dass du mir jetzt einen Kaffee bringst. Sehe ich so aus? Wäre ich sonst hier? Ja, das ist gut. Ja, und ich soll jetzt hier wirklich... Ja. Was soll ich denn machen? Bist du noch nie in deinem Leben fotografiert worden? Mann, doch, klar, aber Komm, setz dich mal auf diesen Stuhl. auf den von Johannes. Wohin sonst? Oder willst du unterm Tisch sitzen? Und jetzt stell dir mal vor, das ist der Platz, an dem du jeden Morgen sitzt und manchmal auch schon eingeschlafen bist. Eingeschlafen. Weil du die ganze Nacht gearbeitet hast. Ich arbeite nie die ganze Nacht. Das habe ich auch schon gemerkt. Wie kriege ich den Jungen bloß locker? Bin ich nicht gut? Doch, doch. Hör mal, das Geheimnis bei der Sache ist, du musst ganz locker wirken. Komm, ich zeig dir das mal. Was soll das denn jetzt werden? Ansgar zeigt mir, wie man richtig auf dem Chefsessel sitzt. Ja, ganz genau. Naja, das kann er. Das ist ja wohl total langweilig. Ja, entschuldige mal, das, was du davon abgezogen hast, das wirkt unseriös. Quatsch, so kommt wenigstens frischer Wind ins Unternehmen. Frischer Wind? Na, da kann ich ja froh sein, dass du noch keine Ambition hast, in der Holding mitzuarbeiten, stimmt's? Was nicht ist, kann ja noch... Das stimmt allerdings. Na, und besser als Carla bist du allemal. Wie das duftet. Nach Kaffee und Kuchen, wie meistens um diese Zeit. Heute duftet es ganz besonders. Morgen beginnt Konstantin sein Praktikum bei mir auf dem Bau. Ich bin ja gespannt, wie das junge blaue Blut sich beim Betonmischen anstellt. Er wird sich in der Kutsche vorfahren lassen und die Diener mischen den Beton. Weißt du noch, wie du mal gesagt hast, dass du mich liebst? Trotz meiner Macken, mit all meinen Fehlern? Das war vor 5 Jahren. Ich liebe dich immer noch so, wie damals. So wie du bist. Du bist die wunderbarste Frau, die mir je begegnet ist. Und jeder Tag mit dir ist wie ein Geschenk. Wir sollten nicht streiten. Das ist ein so unseriöser Arbeitsvertrag, den unterschreibe ich nicht. Wieso denn? Ich kann doch wohl erwarten, dass er rund um die Uhr zur Verfügung steht. Also, Aber ich bin nicht dein Leibeigener. Könnt ihr euch einmal wie normale, erwachsene Menschen unterhalten? Sag ihm das. Macht ihm ein besseres Angebot. Lohnsteuerkarte. Was? Er soll mir seine Lohnsteuerkarte geben, wenn er glaubt, dass er bei mir schwarz arbeiten kann. Ja, ist ja schon gut. Sag mal, ist dein Bett auch so kompliziert? Daddy. Dankeschön. Daddy, wie lange willst du sie noch anhimmeln? Wieso denn? Ich habe mich nur für den Kaffee bedankt. Aha. Sie will aber Männer und keine Trantüten, also komm endlich in die Vollen. Ja, aber sie hat mich schon mal auflaufen lassen. Bei einer Frau wie Max ist ein Nein immer ein Ja. Ja? Ja.
Ja. Sie will erobert werden. Von dir, Dad. Ja klar. Von wem denn sonst? Eigentlich müsste sie schon längst hier sein. Was machen Sie denn hier? Haben Sie Carla gesehen? Sie meinen die Gräfin? Wie auch immer. Hallo, entschuldigt bitte. Kein Problem, jetzt bist du ja da. Ich muss aber leider gleich wieder los. Ich habe noch Termine. So lange dauert es nicht. Sind Sie nicht die Köchin, die zu meinem Geburtstag hier war? Ja. Und unter anderem ist sie Fotografin. Henry Küster, falls ihr der Name was sagt. Oh, ja. Und Sie wollen mich fotografieren? Ja. Sind Sie zufrieden mit Ihrem Leben? Im Grunde schon, ja. Und wie steht er mir? War man damit nicht vor 10 Jahren bei irgendwelchen Raves hip? Keine Ahnung, vor 10 Jahren war ich 6. Ich bin mal gespannt, wie das ist auf dem Bau. Beton mischen, Steine schleppen. Ja, ich wusste gar nicht, dass sich das Thema so interessiert. Ich wundere mich nur, warum du ausgerechnet auf dem Bau ein Praktikum machen willst. Hab ich dir doch gerade erklärt. Hast du mir nicht zugehört? Mich nervt das mit Susanne. Jetzt lass doch mal deine Mutter aus dem Spiel. Bald weiß die ganze Schule von meiner lesbischen Mutter. Na und? Wenn schon. Jeden Tag so Sprüche wie die von Jenny. Nee, danke. Jenny ist dir total egal. Dich nervt was ganz anderes. Ach ja, was denn? Du kommst selbst nicht damit klar, dass deine Mutter jetzt mit einer Frau zusammen ist. Blödsinn. Also bis zum Abend habe ich die Abzüge fertig. So schnell? Dann kann ich sie gleich abholen? Ja, wenn du willst. Carla hat wohl im Moment viel um die Ohren. Ja, sie leitet die Holding, sie hat eine Freundin. Wir können froh sein, wenn wir sie überhaupt zu Gesicht bekommen. Na, das hat doch dann wunderbar gepasst. Jetzt habe ich euch alle. Aber was ist mit Leonard? Von dem müsste ich noch Fotos machen. Ja, eigentlich schon, aber ich glaube, das ist nicht so eine gute Idee. Aber er ist doch Johannes Sohn. Das stimmt. Aber seitdem er mit Johannes' Ex-Frau zusammen ist. Cecile, Sie haben sie bestimmt schon mal gesehen. Also keine Fotos. Ich glaube, das ist nicht so eine prickelnde Idee. Gut. Und du? Ich? Wie ist dein Verhältnis zu Leonard? Gut. Leonard und Cecile haben aus Liebe gehandelt. Und wenn Johannes Leonard auch liebt, dann wird er ihm bestimmt eines Tages verzeihen. Lisa, was soll das, hä? Wenn ich irgendwas Falsches gesagt habe, dann tut mir das leid. Du musst dir nicht die Sprüche wegen deiner Mutter anhören. Und wie die mal glotzen, wenn ich in die Klasse komme. Irgendwann kriegen die sie schon wieder ein. Irgendwann. Ja, und so lange hast du ja noch mich. Am liebsten würde ich dich in meine Schultasche stecken und in der Klasse rausholen. In der Pause sehen wir uns auf jeden Fall, okay? Und wenn einer einen blöden Spruch macht, es soll keiner wagen, dich blöd anzumachen, okay? Aber trotzdem wäre es gut, wenn ich den morgigen Tag schon hinter mir hätte. In diesem Haus ist es zu laut. Was willst du? Du hast das hier in der Küche vergessen. Deswegen läufst du mir nach? Ja. Cecile hat es mir gegeben und gebeten, es dir zu überreichen. Gut. Das hast du ja jetzt getan. Noch was? Danke, Gregor, dass du mir meine Sachen hinterherträgst. Danke, Gregor, dass du mir meine Sachen hinterherträgst. Also, wenn ich nicht wüsste, wie reizend du sein kannst, dann würde ich denken, unter den Zicken bist du die Königin. Aber bitte gib dir keine Mühe, nett zu sein. Vielleicht habe ich ja ein Herz für Zicken. Wieso muss er immer das letzte Wort haben? Und von wegen Zicke. Und was trägst du mir jetzt hinterher? Lass Blumen sprechen. Dachte ich mir. Ach, du bist's.
Was wollte denn mein Angestellter bei dir? Ich mein Gregor. Mich nerven. Die sind aber schön. Und sonst? Sonst wollte er nichts? Was immer er gewollt hätte, er hätte es nicht bekommen. Bei meiner Eröffnung von Beinbach eher. Ja? Wärst du so lieb, das Catering zu übernehmen? Ich überleg's mir. Guten Morgen zusammen. Morgen. Guten Morgen. Morgen. Habe ich meinen Geburtstag vergessen? Nur eine kleine Überraschung. Indem ihr mich wie die Orgelpfeifen zum Frühstück begrüßt? Für dich. Oh, danke. Was sind die schön. Hallo. Wir sind hier nicht auf der Baustelle. Die Jugendmode heutzutage. Ich nehme an, diese Bilder sind von Henry Küster? Wie hast du das so schnell erkannt? Ihr Stil... Sein Stil ist unverkennbar. Morgen, Susanne. Morgen. So früh schon unterwegs? Heute ist mein erster Tag in der Holding. Das hast du nicht vergessen. Wolltest du nicht im Anzug gehen? Aber doch nicht in irgendeinem alten Teil, das Arne aus der Mottenkiste zaubert. Freust du dich? Hoffentlich packe ich das. Du ganz bestimmt. Und in deinem Outfit siehst du richtig gut aus. Die weiblichen Azubis werden hin und weg sein. Dann habe ich vielleicht auch endlich mal Glück. Und schwebe wie Lisa und du, 10 Meter über dem Boden. Das wird passieren. Ganz bestimmt. Und zwar dann, wenn du am wenigsten daran denkst. Hast du Lisa heute schon gesehen? Wir sind uns heute Morgen im Flur begegnet. Und? Wie geht's ihr? Keine Ahnung. Also gestern haben wir gar nicht mehr miteinander gesprochen und heute nur Hallo und Tschüss. Das mit Carla und mir. Lisa leidet darunter. Und ich weiß nicht, wie ich ihr helfen kann. Guten Morgen. Was für ein wundervoller Tag. Ich hätte gerne einen Kaffee und ein Mandelhörnchen. Hat sie gestern Mitleid mit dir gehabt oder sich deiner Blumen erbarmt? Ich wüsste nicht, was sich das angeht. War ja auch nur eine Frage. Danke, das ist lieb. Ach, übrigens, ich habe mir das überlegt mit dem Catering. Ich mach's. Wunderbar. Siehst du, so macht man das. Ich habe da noch eine Idee. Als kleines Vorab-Dankeschön würde ich dich gern zum Essen einladen. Wie wär's mit heute Abend? Nee, tut mir leid. Ich bin froh, wenn ich mal keine Verabredung habe. Naja, dann vielleicht ein andermal. Vielleicht. Oh. Herzlichen Glückwunsch, Don Juan. Sie hat mir keinen Korb gegeben. Nein. Aber so ein Vielleicht im zweiten Anlauf taugt natürlich zu einer tiefergehenden Beziehung. Hm? Jetzt pass mal auf, mein Freundchen. Wenn es hart auf hart kommt, hast du gegen mich keine Chancen. Das haben wir ja schon beim Pokern gesehen. Wie es läuft, wenn es hart auf hart kommt, das willst du gar nicht wissen. Kann man die beiden nicht mal für 2 Minuten alleine lassen? Lisa! Lisa! Hallo. Wollen wir zusammen gehen? Meinetwegen. Deine Mutter. Sie ist nicht meine richtige Mutter. Ich weiß. Aber ich finde sie ziemlich cool. Und Jenny? Kein Wunder, dass sie niemand so richtig ab kann. Das war doch total peinlich gestern. Ja, wegen Jennys dummen Sprüchen. Dann findest du das nicht schräg, dass Susanne... Keine Ahnung. Mein Vater hat sich vor 3 Jahren geoutet. Anfangs war das der Mega-Hammer für mich. Als ich ihn das erste Mal mit seinem Freund gesehen habe. Ein Vierteljahr bin ich ihm aus dem Weg gegangen. Aber inzwischen, Das wusste ich gar nicht. so was Besonderes ist das doch auch nicht mehr. Und der Freund von meinem Papa, der ist so süß. Dann kommst du also damit klar? Ja.
Und deine Mutter, also Susanne? Schon gut. Irgendwie ist sie auch meine Mutter. Mann. Ja, was hast du denn gemacht? Ja, da passt man einmal mit der Kaffeemaschine nicht auf und dann passiert sowas. Die Bilder sind ja wunderschön. Ach, das sagst du nur so. Du kennst mich lang genug. Sie sind wirklich mit das Schönste, was ich von dir gesehen habe. Danke. Vielleicht merkt er jetzt endlich, wie sehr er und seine Familie dir etwas bedeuten. Ja, vielleicht. Aber ob sie Johannes alle gefallen? Wieso alle? Dankeschön. Wie finden Sie denn die Fotografien, Frau Kepler? Sehr gelungen. Sehr treffend. Ihre Mutter, wenn ich mir die Bemerkung erlauben darf, mir scheint, sie ist eine sehr hartnäckige Person. Entschuldigen Sie bitte die Störung. Den hat gerade ein Kurier für Sie abgegeben. Danke, Doktor. Wieder ohne Absender. Kein Problem. Sag mal, müsstest du nicht längst bei der Arbeit sein? Es kann sein, dass ich mich schrecklich irre, aber das glücklichste Händchen scheinst du bei Frauen nicht zu haben. Du hast ja keine Ahnung. An der Copacabana war ich berühmt. Ja, sicher. Fragt sich nur, wofür. Ansonsten, du warst mit Carla zusammen. Steht ihr nicht auf Frauen? Davon verstehst du nichts, so ein Tänzer. Wenn du das sagst. Tja, und manchmal sagt ein Blick wohl mehr als 1000 Worte. Oder ein Strauß Blumen. Du kannst vielleicht Max aus der Ferne bewundern, aber ich werde bei ihr landen. Ach ja. Ja, ich bin doch hier der einzige ernstzunehmende Mann. Na, wie schade, dass sie nur auf Clowns und Spaßvögel steht. Ach, denk doch, was du willst. Ich werde sie erobern. Eigentlich hast du sie ja schon erobert. Nur weiß sie das leider nicht. Ja. Und tschüss. Nee, lass uns wetten. Warum diesmal? Um die Teilhaberschaft. Wer unser Mäxchen als erstes ins Bett kriegt, hat gewonnen. To